Flur Nummer 6. Ich bin mir sicher, der wollt mich grad noch en Weg fragen. Kenn mich aber aa net aus. Bin nei da. Au! Meine Akten verbrennt. So, wir nutzen mal wieder die Flinte. Damit bloß, denn die sehen aa ganz gut aus, so. Böse Drohne. Das war die Heilung. Achtung! Rotbengel. Der Wittner. So, was sagt er? Feind voraus. Der Feind! Mein Bein! Wer da? Headland wieder. Aber Key gibt doch keinen. Ich bin ganz schlüsselgeil. Wie schaut's denn aus? Ich bin schon rundum. Allerdings hab ich irgendwas verpasst. Da ist kein Key. Scheiße. Das große Suchen. Pass auf, genau schauen. Irgendwas hab ich übersehen. Vielleicht ein Secret. Gar nix. Da war ich hin. Da war grad die Brotzeit. Oh Gott, was tun ich jetzt? Da war er nicht. Da ist er nicht. Ich hätt eher gesagt, da oben drin. Die Dinger da? Aa nicht, oder? Der schießen kann er nicht. Aha. Komm, den Braten hab ich gerochen. Wahnsinniger. Der schmeißt mir die Granaten aufs Hirn. Ausgenockt. In den ersten Runden gleich. Und der Key, jawohl. Bevor ich verzweifelt. So, dann kann ich da hinten aussausen. Mit Tempo. Drohne weg. Ich bin getroffen! Mein Bein! Sein Bein! Da ist mir halt nur das Bein geflogen. Ich bin getroffen! Moment. Lass mich durch. Ab und zu muss rattern. Vorbei. Heb die Knarre auf. Ich mein, es kommt ja noch ein Bossfight. Achtung! Der Mann aus dem Eck. Big Boy. Der fliegt an der Mauer. Moment, Buam. Etwas nervös. Der wird mich überraschen, gell? So, ich würd sagen, Floor Nummer 8, Bossfight. Mit ein bisschen Glück. Okay, die erste. So, was spricht er da? Come on. Scheiße. Ein Labyrinth. Wieder mal. Ich wollte dir. Der Boss lässt ein bisschen auf sich warten. Köter? Oh, los. Braucht er nicht. Pass auf, eine modifizierte Waffe. So mögen wir das. Da hab ich meine Runde gedreht, gell? Okay. Das war ich noch nicht. Trottel, da sind wir. Spion! Hat überrascht. Ja. Da der Herr Oberst. Halt! Ein Drittel! Wer da? Ein Tritt in die Schnauze. Erhöhtes Denkvermögen. Goldkey. Alter, von da bin ich immer. Da gibt's allerdings nur dir, gell? Und zwar die da drüben. Halt! Halt da oben. Nein, negativ. Gefangene machen wir gar nicht. Halt! Brauchst einen Tritt? Der Key, jawohl. Freunde, außi da. Bevor ich durchdreh. Wo bin ich denn? Oh Gott. Ihr müsst in die Richtung. Der Kort noch, gell? Hey, das geht schon. War der berühmt-berüchtigte Trick 17. Hallo, Ladies. Silver Key. Selbstverständlich. Und Tür Nummer 3. Achtung! Achtung! Bin ich, hat der Drohne vor der Schnauze. Da drunten im Keller. Gibt da den Key? Vermutlich, oder? Oh Gott, speicher mal. Kann ein kleines Schlamassel geben. Kumpel, wenn du möchtest, dann gehst du mal. Und den gleichen Weg. Er hört wie ein Köter. Kimmer. Spion! Silver Key. Ich bin gewarnt! Ich bin eingeschränkt. Halt! Klirren die Fenster. Oder Pfandflaschen. Von Herrn Doktor. Wie schaut denn aus? Eine Tür? Na, wart einmal, da bin ich immer. Der Key, der da versteckt. Schaut mir hier nix aus. Man hört allerdings immer Tür, gell? Dann die Tür versteckt. Ja, gut überzeugt, nix versteckt. Da geht nix. Und da geht's wieder uff. Da bin ich allerdings nicht runnergekommen. Der Lanzer Franz. Den hat's zermöbelt. Oh, sorry. Ja, der Rücken ist alles. Alter. Die Fresse poliert, tät ich sagen. Nach allen Regeln der Kunst. Und der Key, hui. Was eigentlich? Kann sie oben. Nein. Kurz Zeit zum Plaudern. Tut dir da rasten. Schnauze, der Plärrerei. War der ja Oberst. Scheiße. Kurz vor der Pleite. Bin fort. Muss kurz aufs Klo. Alter. Der Plasma Boy. Dieser Lümmel. Bumm, jetzt aber. Bossfight. Und meine Energie ist bei 20 Prozent. Das trifft sich ganz gut. Leute, wie schaut's aus? Habt ihr was? A bissje was. Derf ich warten? Ich hab mich schon erwartet. Voller Sehnsucht. Aber komm schon raus, wenn's da noch gibt. Gut, sieht ganz gut aus. Komm, geh doch. Brannt mich schon nass. Hat der Hund gehaut. Alter, wir beide Keys gekriegt. Wollt ich grad a bissje Energy. Eine kleine Barrikade. Der Boss oder wie? Freunde. Grad den dicken Ballermann. So, geh du, Mischer, geh weg. Bumm, da schaut gut aus. Darin fühl ich mich wohl. Erdmann, bin ich bereit für den Bossfight. Ich steh schon vor der Tür. Trottel, wie schaut denn aus? Hey, ein Raketenwerfer. Einmal ringsherum. Oh, sorry. Moment. Eine gute Pause für zwischendurch. So wird's einfach sein. Lass mich reingehen. Das ist Blut. Richtig gut. Da ist nix drin. Tolle Gnade. Die macht allerdings mehr Schaden, die. Ja, nimm mal mit. Granaten. Ich hab dann das schon, oder? Easy. Gut, mal voll fressen. Und weiter geht's. Wollen wir den Plasma? Nee, oder? Stopp mit der Flinte. Ja, gut. Over and out.